wahre Gott bedauern über das Unglück, das ihnen antun lassen, geredet hatte, und er ließ es nicht zu. Welches Konzept ist das? Das ist Islam. Weil diese Propheten kamen auch mit Islam. Yunus a.s. ist das. Dieses Konzept. Dann, eine kurze Sache zu diesem Opfertod, wollte ich mal kurz bringen, was die Juden dazu sagen. Die ja auch das Alte Testament gelesen haben. Die das Alte Testament kennen. Was sagt er dazu? Diesen Erlösungsbegriff und solche Mittlerschaft lehnt das Judentum entschieden ab. Im Talmud erkennt ein Eleazar ben Dordoja voller Reue über die unwürdige Lebensführung, die er bisher geführt hat, dass er in seinem persönlichen Verantwortungsgefühl als sein eigener Mittler ausschließlich von mir hängt die Sache ab, vor seinen Gott hinzutreten habe. So sieht die Sache aus. Das ist das, was die Leute vom Alten Testament verstanden haben. Das zeigt ganz eindeutig, dass diesen Menschen das nicht bekannt war, nicht bewusst war. Von irgendeinem. Jetzt, was schreibt dieser jüdische Gelehrte hier? Was schreibt dieser jüdische Gelehrte, Seligman Pick, was schreibt er? Der Grundgedanke der Erlösungslehre, wie sie sich im Neuen Testament darstellt, wird von Paulus im Römerbrief entwickelt. Das heißt, er erkennt auch, dass Paulus der eigentlich ist, der mit dieser Theorie aufgekommen ist. Dann geht es weiter. Jetzt schauen wir im Neuen Testament. Das Neue Testament besteht sowohl bei Katholiken als auch Protestanten aus 27 Büchern. Das Alte Testament hat bei den Protestanten 7 Bücher weniger als bei den Katholiken. Aber das Neue Testament besteht aus 27 Büchern, und diese Bücher, davon sind 14 vom Apostel Paulus geschrieben, beziehungsweise von Leuten, die mit ihm in engen Kontakt gestanden, die mit ihm eng im Kontakt standen. 14 Bücher vom Apostel Paulus, der Rest nicht von Apostel Paulus. Und die Bücher im Neuen Testament, die ausgewählt worden sind, die kanonisiert worden sind, sind wann kanonisiert worden? Im Jahre 364 nach Christus. Hat man gesagt, dies sind die Bücher, das ist das Wort Gottes. Jetzt schauen wir uns das Neue Testament an. Da sagt zum Beispiel der Apostel Paulus, nach meinem Evangelium, das heißt er betont, nach meinem Evangelium ist Jesus für die Sünden der Welt gestorben. Und er betont, wäre nicht der Kreuztod von Jesus, dann wäre euer Glaube für die Katze, sinngemäß. Ja? Jetzt wollte ich noch mal kurz dazu sagen, was die Juden dazu sagen. Ob sie das auch so erkennen, wie ich das erkenne. Ja? Weil die Juden sagen ganz eindeutig, dass Paulus eigentlich derjenige gewesen ist, der von dem Urchristentum weggegangen ist, dass es 2 Strömungen gab hier. Auch in ihrer ganzen Einstellung zu dem sogenannten Gesetze steht die Gemeinde auf dem jüdischen Boden. Er redet jetzt von dem Urchristentum, von den Jüngern Jesus. Sie hält an der Beschneidung, an den Reinheitsvorschriften und ebenso an der Synagoge und überhaupt an dem Kultus des damaligen Judentums fest. Ja, sie kehrt sich gegen die, welche sich von dem allen abwenden wollen. Das heißt, die Jünger von Jesus waren beschnitten. Jesus selber war beschnitten. Weiter. Das Urchristentum steht im Judentum jener Zeit, es stellt in ihm eine allerdings besondere, bedeutungsvolle und wirksame messianische Bewegung dar. Der Widerspruch des Judentums setzt erst mit dem Gegensatz gegen das Judentum ein, der in der neuen und dann entscheidenden Phase des Christentums in der paulinischen Theologie um Mission eintritt und der sich wie gegen das Judentum, so gegen das Urchristentum richtet. Das sind nicht meine Worte, das ist Seligman Pick, ein jüdischer Gelehrter des letzten Jahrhunderts, der schon tot ist, der auch erkennt, dass die Lehre, die da verbreitet worden ist, nicht die Lehre von Urchristen ist, von den wahren Jüngern Jesus, sondern die Lehre ist vom Apostel Paulus. Und welches Konzept haben die Juden von der Erlösung, haben wir eben vorgelesen, so wie die Muslime in diesem Fall. Nur natürlich, jetzt so Judentum, andere Probleme, das ist heute nicht das Thema. Das Thema ist heute, ist Jesus für die Sünden der Menschen gestorben. Das Thema ist heute nicht Judentum und Christentum im Vergleich. Oder Judentum und Islam im Vergleich. Ja? Dann finden wir aber auch im Neuen Testament einige Punkte, die beweisen sollen, dass Jesus für die Sünden der Menschen gestorben ist. Aber wenn man genau über diese
Verse nachdenkt, finden wir, dass es dort keinen deutlichen Beweis gibt. Zum Beispiel steht dort, niemand kommt zum Vater außer durch mich. Wir wissen nicht, hat er das wirklich gesagt? Wir sagen, wir lassen das liegen. Wir reden jetzt nicht, hat er das gesagt oder nicht gesagt. Wir reden jetzt nur darüber, wir reden jetzt nur einzig und allein darüber, niemand kommt zum Vater außer durch mich. Sagen wir, niemand kommt zum Gott außer durch Jesus. Das ist interpretationsbedürftig. Er sagt hier nicht, niemand kommt ins Paradies, außer wenn er daran glaubt, dass ich für seine Sünden sterbe. Er sagt, niemand kommt zum Vater außer durch mich. Beziehungsweise niemand kommt zu Gott außer durch mich. Laut Bibel, ja. Wir könnten sagen, stimmt. Denn wir Muslime glauben, dass jemand, der die Botschaft bekommen hat von Gott und nicht an Jesus glaubt, dass der Glaube von ihm nicht akzeptiert wird. Der muslimische Glaube, so wie er heute steht, die Umma von Mohammed, ist die einzigste Glaubensgemeinschaft, bei der es eine Bedingung ist, ein Muslim zu sein, dass man an Jesus glaubt. Bei der es eine Bedingung ist, daran zu glauben, dass Jesus durch die Jungfrau Maria geboren wurde. Bei der es eine Bedingung ist, dass man daran glaubt, dass Jesus ein rechtschaffener Prophet war, der Wunder im Namen vom allmächtigen Gott gemacht hat. Es gibt sonst keine andere Glaubensgemeinschaft. Aber dann andere Verse, ich bin der Weg und die Wahrheit. Das ist auch relativ. Mohammed könnte man auch sagen, ja, ich bin der Weg. Natürlich, weil er ist der Weg, sallallahu alaihi wasallam, wie man ins Paradies kommt. Das ist alles mehrdeutig. Jetzt und muss nicht, wenn es darum geht, Paradies oder Hölle, muss es nicht eindeutig sein. Natürlich muss es eindeutig sein. Jetzt kommt ein Problem. Markus 10, Vers 45. Dort steht, dass Jesus gesagt haben soll, dass er seine Seele als Lösegeld gibt. Ich will, wie gesagt, keinen kritisieren. Ich will nur zum Nachdenken anregen. Lösegeld. Was heißt Lösegeld? Lösegeld heißt zum Beispiel, wir haben einen Geiselnehmer, der nimmt eine Geisel, die nehme ich jetzt nicht als Geisel, Alhamdulillah, der nimmt eine Geisel und dann kommt jemand und gibt dem Geiselnehmer ein Lösegeld und dadurch kommt die Geisel frei. Okay, jetzt Jesus soll sterben als Lösegeld. An wen wird das Lösegeld gegeben? An wen wird das Lösegeld gegeben? Wer ist der Geiselnehmer? Ansonsten ist dieser Ausdruck Lösegeld verkehrt. Und es gibt einige christliche Gelehrte, die gesagt haben, der Geiselnehmer ist der Teufel. Zum Beispiel William Barclay in Daily Bible Commentary, ja, ein christlicher Gelehrter, erwähnt viele Theorien und sagt, eine Theorie ist, dass der Geiselnehmer der Teufel ist, der Satan. Nur hier ist ein Problem. Das Problem ist dann, das wirkt, als wenn der allmächtige Gott, als wenn der Teufel jemanden nimmt und der allmächtige Gott steht unter dem Teufel und muss ein Lösegeld dafür geben. Wer ist der Teufel überhaupt? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nichts. Und deswegen sagt er am Ende, William Barclay, als er die ganzen Meinungen zusammenfügt, er sagt, es ist besser, wenn man nicht so viel darüber nachdenkt, das ist vielleicht nur ein Ausdruck der Liebe. Aber wir können dieses Wort nicht löschen. Es ist da. Dieses Wort Lösegeld bringt Probleme.